Tankred ist ein männlicher Vorname. Tankred, Deutschform, Dankrad, Tankrad, ist germanische Herkunft. Er setzt sich zusammen aus Denk gleich das Denken, der Gedanke, der Dank und Rat gleich der Rat, der Ratschlag, der Ratgeber. Der Name Tankred wurde als Tkratkred von den Nordfranzosen verwendet, die zum Teil fränkischer Herkunft waren. In Italien wurde etwas später dieser Name Tkratkred zu Tancredo, Vorname, und Tancredi, Vorname und Nachname, als sich Normanen aus der Normandie im 11. Jahrhundert auch in Süditalien und Sizilien niederließen, ebenfalls Reiche gründeten und bis zum 13. Jahrhundert dort herrschten. Der moderne französische Vorname Tancrede wurde seinerseits von dem italienischen oder lateinischen abgeleitet. Der französische Familienname Tancredi, auch Tancredi, Tancredi, der aus der Normandie stammt, leitet sich von Tkrat her.